Der Uhu, der Uhu, der bringt der Braut die Hochzeit zu. Schließe Tür und Fenster, denn gleich hörst du, wie der Uhu Hugo nach der Vogelhochzeit nachts durch den dunklen Wald fliegt. Und das geht so. Nimm deinen Flötenkopf und decke die untere Öffnung mit der Handfläche ab. Puste nun vorsichtig in den Flötenkopf. Ein bisschen unheimlicher klingt es, wenn du einen Finger dicht über das Labium hältst, ohne es zu berühren. Du kannst zwischendurch auch ohne Flöte auf deinem Platz mit den Armen ein paar Flügelschläge nachmachen. Oder du fliegst gleich ganz durch das Zimmer und rufst dabei wie der Uhu Hugo: Du, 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 du. Viel Spaß beim Fliegen und Flöten.